Probe beendet. Seit wann bist du schon fertig? Ja, noch nicht ganz, aber. Ja, sag einmal, was machst denn du da? Warum? Die Weißwurst herrichten, so wie es du halt auch geschafft hast. Mit dem Geodreieck. Ja, du hast doch gesagt, ich soll drauf schauen, dass alle Weißwürst exakt 75 Grad haben. Mei, oh mei, 75 Grad Temperatur, nicht im 75 Grad Winkel. Ja, aber wie soll ich denn das machen, dass die alle genau 75 Grad haben? Soll ich ein Thermometer im Wurstkessel schmeißen, oder wie? Das geht doch gar nicht. Doch, mit dem neuen Verpflegungsset von Beko. Da kannst du alles aufs Grad genau temperieren, sogar die Weißwurst. Das neue Verpflegungsset von Bako mit Sous-Vide-Stick im stabilen Safecase für euren Einsatz geeignet. Übrigens auch als Set mit autarker Stromversorgung erhältlich. Jetzt bestellen bei eurem Feuerwehrfachhändler. Bako Works. Profi-Ausrüstung für euren Einsatz.